recht schönen guten Morgen und herzlich willkommen zum 9. Teil von Thierrys Serie übers Fasten. Heute geht es das ist der 2. Teil vom 9. Video. Heute geht es um Zucker, Zuckerkrankheit, Diabetes. Ja? Und hat ein paar Studien dazu mit und schlüssige Argumente. Also hören wir es uns mal an. Alors, ensuite, eh bien, on voulait parler du diabète. Alors, le diabète, ça va être rapidement, mais rapidement fait. Also jetzt geht es um Zucker, ja? Also um die Zuckerkrankheit, Diabetes, und es wird ziemlich schnell abgehandelt sein. Diabète de type 2, résistance à l'insuline. Je vous Typ 2, es geht um Typ 2 jetzt erstmal, Resistenz gegenüber Insulin. renvoie vers toute la série de vidéos que j'ai faites sur l'obésité. Er weist auf eine Videoserie hin, die er vor 1,5 Jahren gemacht hat, über die Fettleibigkeit. C'était il y a 1 an et demi. On parle énormément de ce phénomène. Und da redet er sehr viel über dieses Phänomen. Je vous cite une seule étude. Reversal, Und hier jetzt eine einzige Studie erstmal, ne, in dem Rahmen. Reversal heißt ja, Rückkehr, ne, oder of type 2 Umkehrung. diabète, normalization of beta cell function, Umkehrung von Diabetes Typ 2, Normalisation der Beta-Zellfunktion. in association with decreased pancreas and liver triglycerol. In Verbindung mit verringerter Bauchspeicheldrüse und Leber, Triacylglycerol, keine Ahnung. Et ce qu'ils indiquent, c'est qu'en 8 semaines de restriction calorique, hein, Und diese Studie, was die halt anzeigt, dass innerhalb von 8 Wochen Kalorienreduzierung à 600 calories à peu près, et un auf 600 Kilokalorien pro Tag régime de jus, ben 100%. und das in Verbindung mit einer Saftkur, ja, einer Saftdiät. Des diabètes ont été résolus. Des diabètes Und in der Zeit, in den 8 Wochen Kalorienreduzierung, 600 Kilokalorien, wurden 100% der Fälle an Typ 2 Diabetes geheilt. de type 2. C'est-à-dire qu'en 8 semaines, les personnes sont hors traitement. Das heißt, innerhalb von 8 Wochen sind alle Personen ohne medikamentöse Behandlung. Also brauchen das nicht mehr. Tu te dis, c'est quand même assez incroyable qu'on en parle si peu. Ja, jetzt sagst du dir vielleicht, das ist doch eigentlich unglaublich, dass man darüber so wenig redet. De toute façon, en médecine classique, on le sait très bien. Das ist sowieso, also in der klassischen Medizin weiß man das sehr gut. Il suffit que les personnes perdent du poids, Wenn es reicht, dass die Personen Gewicht verlieren et les personnes ne sont plus diabétiques. und die Personen sind nicht mehr, haben keine Diabetes mehr. Le diabète est associé à un surpoids. Et Diabetes ist steht in Verbindung mit Übergewicht. je montre dans ma série de vidéos que le diabète de type 2 Und ich zeige in meiner Videoserie, also die von vor 1,5 Jahren, dass der Typ 2 Diabetes est lié au fait que les cellules sont ist in Verbindung damit, dass steht in Verbindung damit, dass die Zellen surgorgées übersättigt sind von Zucker. de sucre. Elles en peuvent plus. Elles Die Zellen können nicht mehr, ja? Die laufen mit Zucker über. débordent de sucre. Elles résistent à l'insuline. En vérité, elles résistent au Die sind gegenüber Insulin resistent. In Wirklichkeit sucre parce que l'insuline déborde. Et donc, sind sie gegenüber Zucker resistent, weil es zu viel Insulin gibt. tout système de régime qui va faire perdre du poids et le jeûne, Vielleicht gibt es da eine Verwechslung. Also sie sind vielleicht gegenüber dem Insulin resistent, weil das Zucker, weil es zu viel Zucker gibt. en est un magnifiquement bien. En plus, le jeûne diminue la résistance à l'insuline, donc du poids et le jeûne en est un magnifiquement bien. En plus, le jeûne Ja, also ja, das Fasten ist schon mal sehr gut fürs Übergewicht. diminue la résistance à l'insuline, Außerdem reduziert das Fasten die Insulinresistenz. donc favorise l'élimination, hein, et la lipolyse, c'est-à-dire la destruction Außerdem ist es förderlich für die Lipolyse, ja, für die Fettzersetzung. des graisses. Il va favoriser aussi le fait que les cellules rejettent leur sucre. Außerdem ist es dafür vorteilhaft, dass die Zellen den Zucker wieder ausschütten. Ben, ça va aller dans le bon sens, donc c'est une évidence Also es geht alles in die gute Richtung, ja. Also es ist für ihn offensichtlich, que n'importe quelle personne qui jeûne et qui a un diabète de dass jede Person, die Typ 2 Diabetes hat und die fastet, dass type 2 va voir son diabète disparaître dass die Diabetes verschwindet. très rapidement. Restriction Sehr schnell. Also in 8 Wochen ist schon schnell alles. calorique pendant 8 semaines et c'est réglé. Réglé en 2 mois.
Also es ist in 2 Monaten ist es geregelt, ja, ist vorbei. Alors vous allez me dire, mais est-ce qu'il y a des spécificités? Est-ce que c'est pas dangereux de jeûner Aber jetzt werdet ihr mir vielleicht sagen, ja, gibt es nicht vielleicht Spezialfälle oder ist es nicht vielleicht gefährlich, avec un diabète de type 2? mit Typ 2 Diabetes zu fasten? Ben, il suffit de vérifier votre glycémie. Also es reicht einfach aus, wenn ihr euren Blutzucker überwacht. Il y a un phénomène qui risque de se passer quand vous Es gibt da so ein Phänomen, was eventuell passieren kann, jeûnez avec un diabète de type 2. wenn ihr mit Typ 2 Diabetes fastet. Vous risquez de voir votre glycémie monter pendant le jeûne. Es ist gut möglich, dass euer Blutzuckerspiegel ansteigt während des Fastens. C'est surprenant. Vous ne Ja, das ist überraschend, ne? Ihr esst nicht mangez rien et votre glycémie augmente. Comment ça und euer Blutzucker steigt trotzdem. Wie kann das passieren? se fait? Ben, vos cellules sont en train de dégorger tout le sucre Ja, das ist, weil eben eure Zellen den ganzen Zucker wieder ausspucken. qui est à l'intérieur. Moi, dans ce cas-là, quand je le vois, je m'affole pas. Ich persönlich, wenn ich das beobachte, dann mache ich mich nicht verrückt. Je laisse filer. Elles sont juste en train d'éliminer leur sucre. Ich lasse das einfach laufen. Die Zellen sind einfach nur dabei, ihren überschüssigen Zucker auszuscheiden. On s'inquiète énormément de la quantité de sucre qui Man beunruhigt sich immer sehr viel über wenn zu viel Zucker im Blut ist, ja, über die Zuckermenge im Blut. y a dans le sang et on ne s'intéresse pas du tout à la quantité de sucre qu'il y a dans les cellules. Aber man interessiert sich überhaupt nicht für den Zucker, der in den Zellen vorhanden ist, ja, der in den Zellen abgespeichert Vous ist. savez, c'est un peu comme si on passait le balai et puis on jette Das ist ein bisschen so, wie wenn man kehrt, ja, und den ganzen Schmutz, den kehrt man dann unter die Möbel. la poussière sous les meubles. Tu sais, on dit, oh non, non, mais je veux pas de sucre dans le sang. Ich will keinen Zucker im Blut. Surtout pas de sucre dans le sang. Alors on prend des doses massives d'insuline. Auf keinen Fall Zucker im Blut, also nimmt man massive Dosen eine massive Dosis an Insulin. Et l'insuline, elle le met où, le sucre? Und das Insulin, wo bringt das den Zucker hin? Elle gave les cellules. Alors c'est Ja, das stopft die Zellen damit voll. toxique dans le sang et c'est pas toxique dans les cellules. Also der Zucker, der ist schädlich im Blut, aber er ist nicht schädlich in den Zellen. C'est une erreur. Ja, das ist ein Irrtum. Et là, quand on se met à jeûner, ben, les cellules, elles recraquent. Und jetzt, wenn man mit Fasten anfängt, dann bringen die Zellen das Ganze wieder raus. Ne? Das ist wie wenn man dann unterm Teppich guckt und da nochmal ordentlich reinigt. Im Französischen gibt es, glaube ich, dieses Sprichwort nicht, ne? Oder diese Redeart, etwas unterm Teppich kehren, und benutzt das aber trotzdem, dieses Bild, was hier auch ziemlich angebracht ist, finde ich. Ja? Leur sucre. Mettez-vous à jeûner, Und das Fasten ist dann sozusagen meine Tiefenreinigung, wo man dann auch mal unterm Teppich wieder alles sauber macht. Also fangt an mit Fasten mettez-vous en restriction calorique et votre diabète de type 2, dans oder reduziert eure Kalorien und ihr werdet sehen, Typ 2 Diabetes 100% des cas, il disparaît. 100% in allen Fällen wird verschwinden. Et alors, on va terminer ça rapidement avec le diabète de type 1. Tu vas me dire, Und jetzt werden wir das auch noch schnell beenden mit Diabetes Typ 1. diabète de type 1, destruction des cellules bêta des Ihr werdet mir jetzt sagen, ja, Typ 1, da werden die Beta-Zellen zerstört, ja, die in der Bauchspeicheldrüse produziert werden, um Insulin zu produzieren. Ich habe mal schnell nachgeguckt auch. Das ist ein bisschen kompliziert, das ist eine Autoimmunkrankheit. Ne? Durch Entzündung werden da diese Beta-Zellen zerstört, die eigentlich dann Insulin produzieren. Und dann kommt es letzten Endes zu einem Insulinmangel. Übrigens gibt es da auch, auf Wikipedia steht das, ne? Gibt es ganz viele verschiedene Ursachen, die da vermutet werden. Kaiserschnitt zum Beispiel kann das sein, oder Vitamin D-Mangel, aber auch Kuhmilch, wenn Säuglinge nicht so lange gestillt werden und dann zu früh Kuhmilch erhalten. Das könnte eine Ursache sein. Zu zeitige Exposition, also zu zeitiges Aussetzen für zu viel Gluten, das kann auch eine Ursache sein. Und also genetisch natürlich kann eine Disposition vorhanden sein, aber es gibt auch viele Umweltfaktoren, ne, die man identifiziert inzwischen. Dino de Langerhans, c'est quand même un truc un peu plus costaud. Ja, also Typ 1 ist schon ein bisschen krasser, ne, als Typ 2 anscheinend, also Autoimmun und so. Aber Fasting Mimic Diet. er hat jetzt auch so eine Studie, ne, Fasting Mimicking Diet, also es geht dabei um eine Ernährungsweise, um eine Diät, die das Fasten imitiert, ne, also es ist kein direktes Fasten. Mimicking Diet, donc un régime qui mime le jeûne, c'est-à-dire c'est un régime en restriction calorique Also die Kalorienzufuhr wird reduziert. basé principalement sur les graisses. Parce que Und das ist eine Diät, die hauptsächlich auf Fette
basiert. Comme ça, on a beaucoup plus de production de corps cétonique, peu Und so werden halt mehr Ketokörper produziert während dieser Zeit. de sucre, graisse, un Wenig Zucker, régime dit cétogène. also ketogene Diät nennt man das. Mais bon, si tu le faisais avec un jeûne, ça serait encore plus efficace. C'est pour les Also das wurde hier mit so einer Diät gemacht, diese Studie, ne? Aber die das Fasten imitieren soll, aber das scheint offensichtlich, dass es mit einem Fasten, dass die Effekte dadurch wahrscheinlich noch verstärkt werden. personnes qui ne veulent pas mettre un jeûne. Es geht halt hier nur um Personen, die eben nicht unbedingt ein Fasten machen wollen, ne? Aber halt dann so eine Diät, so eine ketogene Diät. Fasting mimicking diet promotes NGT3-driven beta cell regeneration to reverse diabetes. Ja, und dann steht da hier, ich weiß nicht, was das ist, NGN-driven. Auf jeden Fall werden die Beta-Zellen hier regeneriert im menschlichen Körper. Ja? De type 1. Et la conclusion, qu'est-ce que c'est? Ces résultats indiquent qu'un fasting mimicking diet, donc un Also was ist die Schlussfolgerung? Ne? Die Ergebnisse hier, wen es da mehr noch interessiert, muss halt mal nachschauen. Ne? Hier sind die ganzen Referenzen. régime qui mime le fasting, Also diese Diät, die das Fasten imitiert, promeut la reprogrammation des cellules du pancréas, die fördert die Reprogrammierung der Zellen in der Bauchspeicheldrüse, pour restaurer la production d'insuline. um die Insulinproduktion wiederherzustellen. Et dans les îlots de Langerhans, pour les patients qui ont un diabète de type 1, et amène Und für die Patienten, die so eine Typ 1 Diabetes haben, même à un changement du phénotype. ja, es kommt sogar zu einer Änderung vom Phänotyp. Donc c'est l'ensemble des traits observables d'origine génétique Das sind alle Anzeichen, alle Merkmale, die man beobachten kann, die man messen kann und die auf die Genetik zurückzuführen sind, ja, auf den Genpool des Individuums. Donc c'est un changement épigénétique Also das heißt, man kann sogar vermuten, dass die Genstruktur, die DNA verändert wird. chez les souris. Bei den Mäusen hier, ne? Also es ist ein Tierexperiment. Tu as d'autres questions par rapport au type 1? Non. Hast du noch Fragen dazu zum Typ 1? Le Nein. jeûne permet, promeut la régénération des Das Fasten, die Diät, fördert die Beta-Zellenregenerierung parties du pancréas qui sont responsables de la production in der Bauchspeicheldrüse, die für die Insulinproduktion verantwortlich sind. d'insuline. Alors qu'est-ce qu'on attend? Also worauf warten wir noch? Qu'est-ce qu'on attend? On a deux maladies, là, je ne sais pas si vous vous rendez compte, Wir haben jetzt zwei Krankheiten. Ich weiß nicht, ob ihr euch dessen bewusst seid, ob ihr euch das klar macht, qui sont extrêmement débilitantes die im Moment sehr deprimierend sind, ja, die sehr demoralisierend sind, actuellement, qui amènent à énormément d'investissements financiers die zu großen finanziellen Investitionen führen oder qui die das benötigen, amènent énormément de douleurs, énormément de souffrance, die viel Schmerzen verursachen und viel Leiden, énormément de morts. auch Tote, ja. Et bon, pour le diabète, tu vas dire, les gens ne meurent pas du diabète. Okay, ja, du wirst vielleicht sagen, von Diabetes stirbt man nicht, ne? Quoique, et des Aber dennoch, ne? Also es kommt zu Amputationen und amputés et ainsi de suite. Alors so qu'on a weiter. une solution qui est évidente, qui est à portée de main. Es gibt eine Lösung, die ist offensichtlich, die ist in eurer Möglichkeit. Qu'est-ce qu'on attend pour la faire connaître? Une Worauf warten wir, um sie bekannt zu machen? solution gratuite. Es ist eine kostenlose Lösung. C'est peut-être ça le problème, c'est qu'elle est gratuite. Alors, Vielleicht ist das Problem, dass sie kostenlos ist. j'espère qu'au travers de cette vidéo, vous aurez compris. Et si vous faites Also ich hoffe, dass ihr durch dieses Video habt ihr verstanden. des recherches, vous verrez que toutes les maladies, je veux dire, c'est simple. Recherchiert ruhig, ne? Forscht weiter. Alle Krankheiten Tout est résolu par le jeûne. Alle Krankheiten kann man durchs Fasten lösen. Ça fait un peu vendeur de foire, mais Ja, das kommt ein bisschen wie so ein Wunderheiler rüber, ne? c'est évident que tout est résolu par le jeûne. Aber es ist offensichtlich, dass alles durchs Fasten geregelt werden kann. Puisque le jeûne, c'est le mode de régénération du corps. C'est Weil das Fasten eben der Regenerationsmodus des Körpers ist. l'activation optimale du mode de régénération. Das ist einfach der optimale Zustand, die optimalen Bedingungen
die man dem Körper geben kann, dass es sich selber regenerieren, selbst heilen kann. du corps. Il n'y a plus à gamberger, il faut y aller. Da gibt es nichts mehr zu überlegen oder zu grübeln. Man muss es einfach machen. Just do it. Ne? Demain, on va s'occuper du jeûne long. Pour ceux Morgen geht es ums Langzeitfasten. qui veulent essayer les jeûnes longs, on a surtout parlé du jeûne court, on va voir les spécificités du jeûne long. Wer mal ein Langzeitfasten machen will, ja, bis jetzt haben wir nur viel über das Kurzzeitfasten geredet. Was sind die speziellen, die speziellen Merkmale des Fastens, des Et Langzeitfastens? puis on terminera la semaine avec des choses spécifiques sur le jeûne sec. Und Retour wir beenden dann die Woche nochmal mit speziellen Sachen zum Trockenfasten. sur le mécanisme du jeûne sec, comment rompre un jeûne sec, c'est Wie funktioniert das Trockenfasten? Wie bricht man das Trockenfasten? important. Comment se réhydrater de manière efficace Das ist wichtig. Wie fängt man wieder an, sich zu hydratisieren auf eine effiziente Art und Weise, pour ne pas gonfler à la sortie du jeûne sec. um nicht dieses Wiederaufpumpen, um das Wiederaufpumpen zu vermeiden. Ja, das ist Aufblasen. Vous verrez, il y a des informations super importantes et on Ihr werdet sehen, es gibt super interessante Informationen, wichtige Informationen. conclura la fin la semaine avec ça. Je vous remercie Und wir beenden dann die Woche damit. pour votre écoute. J'espère que cette vidéo vous a donné des Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit, für euer Zuhören. éléments factuels pour vous permettre de Ich habe euch hier Fakten gegeben, ne, communiquer avec vos proches par rapport die euch dann erlauben, mit euren Bekannten zu kommunizieren, sich über euch auseinanderzusetzen au diabète, par rapport au cancer et de in Bezug auf Diabetes, in Bezug auf Krebs. permettre de faire des vrais choix éclairés. Und das erlaubt euch dann eine wahre Entscheidung zu treffen, eine richtige Entscheidung, eine aufgeklärte Entscheidung. On ferme la page. Okay, also hier ist nochmal Ende, ne? Werbung wieder. Es tut mir leid, dass ich das nicht übersetze irgendwie, aber kostet Zeit und ich glaube für die Deutschsprachigen ist das nicht so wichtig. Schaut euch das Originalvideo an, wenn es euch interessiert. Regenerescence, das ist so die Partnerseite von Thierry, ne, wo man Entsafter kaufen kann und verschiedene Präparate und Blender, also Mixer. Und ja, ansonsten war es das auch wieder schon, ne? Diesmal wirklich kurz. Viel Spaß noch und ich denke, ich denke, es waren schon ein paar gute Argumente, ne? Also vor allen Dingen was Diabetes betrifft und Krebs sicherlich auch. Also mich hat es überzeugt. Okay. Dann viel Spaß heute noch und bis zum nächsten Video. Ciao.